Dann fahr mal da mei. Roadkill. Wo? Da vorn. Oh. Ein neuer Feind, der Sideblinder. Small ones, huh? Ja. Über Stock und Stein. Ja, die boppen ma immer. It's a lead slinger. Sehr fix. Die Kundschaft lästig. This is not gonna be easy. So, Freunde, rechts. Thousands of cast iron engine blocks and the death-defying action traction of ground-gripping mud grabbers. Oh, Minenfeld. So, was ist los? Da ist allerhand los. Da sehn du nix mehr. Also, in Deckung. Freunde, ich bin im Arsch. Aber hinten und vorn. Scheiße. Get your piston down. Ja, Burm. Die haben mich in die Steinzeit zurückgeschossen. Oh. Ich schon wieder. Ja, was haben sie da versteckt, hä? Werd ich so verteidigen. Alter, der nächste, hier da. Schnell weg, du. It needs repairs now. Wie schaut's denn aus? Kimmt da noch? Nee, oder? Also mit Chum Bucket, ha? Bissel schneller. Und Abfahrt. Nächste Runden. Jawohl. Was haben wir denn da? Ach so, das war der Sniper. Diese Pfeife. Das war der Tank und der zweite. Oh, bumm, die Verteidigung ist weg. Jetzt komm ich. Der große Auftritt. Massives Tor. Ja, warte mal. Harpune Stufe 6. Hab ich das nicht? Ach so, scheiße. Da muss ich auf Stufe 0 sein. Wo san man do? 900. Deit das. Ja gut, hilft nix. Altbekannte Methode. Einrennen. Do stiegt er ei, hä? So, klappt das, hä? Das is ja dir. Jetzt kemmen sie ja noch. Ja, Buam, muss aussteigen. Die Lage ist brenzlig und beschissen. Deckung, sie kemmen. Aha, kemmen persönlich. Jetzt hat er davon. Du, geh weg da. Die beschissene Tür. Ja, die krieg ich kaputt. Ja, brennen dut er, gell? Jump Packet. Mach mal Platz. Ja, jetzt is er geflogen, der Kiwi. Sehr fix, da geht die kaputt. Halt du mit drauf. Pass auf, ein Schuss noch. Jawohl. Geht eh mit Zeit. Hey, ja, was haben sie da drin versteckt, hä? Right here. Dass das so verrammelt war. Oh. Hear that? It's that guy! Raggedy man! Jawohl. Noch mehr Ladung. Ja, da scheint er ganz geflogen, hä? Eine Explosion ist erwünscht. Der Piggin Sticker. Den muss ich umbringen. Den kenn ich gar nicht. Aber der lernt mich kennen. Achtung! Was haben wir da rum? Außer ein Kanister. Ein Symbol, ja, das kann ich sich behalten. Auf das bin ich nicht scharf. Ja, nimm das mit. Vier Zeichen, ja, die mag ich nicht. Aber, Moment. Den nehmen wir mit. Zur Selbstverteidigung. Wer woaß, was do jetzt kimmt. Oh. Oh, schnell weg do. Ja, wo sin se? Oner, zwo. Was rennen se schun, diese Deppen? Bist bescheuert, oder wie? Wer so tut, als wär er bescheuert, wird erschlagen. Das war rigoros. Aber hallo, do was los. Die Warbucklers, neue Feinde. Neue Feinde hammer gleich. Hot en Kanister. Oh, da is er geflogen. Okay, außer. Okay, Pfoten weg. Der Fummler. Jawohl. Geht bestimmt. Gebrochener Arm. Scheiße, er sieht nix. Jetzt grad e bissel Blei. Oh, dort wieder einer. Ein Kreuzritter. Ja gut, einmal, geh mir raus. Ja, und? Der Damage oder was? Wo is er? Willkommen! Aber gegen die Harpune is ko Kraut gewachsen. Gegen mein Schädel. Hopp. Da darf ma net lang diskutieren, gell? Einfach da schießen. So, wie schaut denn aus? Wen hammer noch? Hier. Oh, kommen noch e paar. Oh Gott, Entschuldigung, da hinten. Bescheuert, oder wie? Ja, so, da züchten sie sich auch schon. Weil sie rumrennen. Maxchen, lauf! Bin gleich hier. Pass auf, die verrammen mit der Harpune. Oder fahren wir sie einfach zusammen, oder? Geht genauso. Grüß Gott. Und Abflug. Oh. Ja, bestimmt nur. Sit tight. Yes, gladly. It is my sacred place. Was sagt er? Oder sauf. Ja, die Herrschaften haben mir ganz schön zugesetzt, gell? Aber Maxchen gibt nicht auf. Hinten und vorne. Haben wir noch einen? Klopf mol an. Vielleicht is ja einer daheim. Ein Schrottteil. Könnt ein bissel Wasser vertragen. Was haben wir da? Nix. Peters, der Grill is aus. Und da haben wir ein Symbol. Das erste von viere. Gleich wieder saffe gehen. Was hockt dann da? Ja, da is ein Relikt. Die such ich gar nicht. Ein Muni, immer gern gesehen, gell? Aha, da drüben. Pass auf, was sucht denn da noch? Schrottteil Nummer 6. Nummer 7. Ja, und da geht in den Keller. Scheiße, heftig, oder? Hopp, in den Keller. Da gehen wir da rin. Was hockt dann? So. Gut, das. Jawohl. Pass auf, da bin ich immer. Okay, fix. Oh, oh. Der Keller ist bewohnt. Lauter Gesindel. Aber das Gesindel kann man da schlagen. So, wie klappt das? Sind wir lästig? Jetzt sind wir tot. Ein Kanister. Wie schaut aus? Wird die erfordert? Aha. Ja, fort is die Tür. Nummer 8. Ja, ganz gut, frische Luft. Und da kriegen wir nochmal Wasser. Was sagt der? Der Piggensticker. Wo sin die schon? Also, ja. Einer von die Sorten. Ja, Leit, en kleiner Bossfight für zwischendurch. These lands will echo with your screams for ages. You come into my house now. Der Herr Dr. Pickensticker. Versuch mol, ha? Oh. Hier schleich dich gleich mol. Kann ich brauchen. Also, ich glaub, das heißt, die Kundschaft is lästig. So wie meistens. Ja, bin noch getroffen. Ja, gut. Hätt ich schon mol fort. Geht ihm dran. Also, muss ich ausweichen. Der Mann macht mich fertig. Ein Riesenschläger. Ja gut, im Grunde is er nicht schwer, gell? Scheiße. Ich den grad nicht treffen. Oh. Mann, jetzt bin ich gleich fertig. Dieses Hirn. Darf ich saufen? Nicht, gell? Natürlich nicht. Saufen unerwünscht. Ja, Pickensticker. Geh nur her da. Prügelfrei Haus. Oh, schnell weg da. Oh, bin gleich fertig. Hey, fix, geduldig. Wird aber. Kleine Trinkpause. Voll. Oh, Mist, da schon drin im Bugel. Die zweite folgt gleich. Wobei, das war's.